Sali zusammen und herzlich willkommen zu einem Video hier aus Sali zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf diesem Kanal. Schon wieder Product Placement. Scheißegal. Ich frag Piste Teil 2. Spaß, ist gar kein Product Placement, aber you know what it is. Das ist wichtig. Was treibt Sie hier offen ohne Ski? Nur spazieren. Nur spazieren. Kann man unten nicht auch spazieren? Doch, aber ist geiler oben. Könntest du die Maske noch? Ja, sicher. Also, wir haben hier offizielle Corona-Leugner und Maskenverweigerer angetroffen. Wieso hast du deine Maske nicht an? Gehen wir ein paar Kinder umfahren! Was ist mega sexy, hat eine super Ausstrahlung und fährt die Pisten runter? Keine Ahnung. Ich! Danke! Can you tell me what is white? Snow. No, what else? What? Cocaine, my man! Was ist wichtig beim Skifahren? Oh, I don't understand. What is important at skiing? Alles ein bisschen. Das ist eine Schneemaschine und ich bin eine Maschine auf dem Schnee. Wir machen jetzt ein Interview auf dem Sesseli-Lift. Das Interview, wo man nicht davonlaufen kann. Herzlich willkommen zum Lift-Interview. Das Interview, wo man nicht davonlaufen kann. Alles klar? Das sind Ihre Pärchen? Nein. Nein. Noch nicht. Nein, also ich glaube, die Zukunft sieht nicht rosig aus für uns. Aber ihr sind schon längere Dinge. Ich bin Weiss verheiratet, nicht. mein Junge. Wenn meine Frau das sieht, dann bin ich tot. Wieso bist du am Handy? Nein. Wieso? Ja. Können Sie uns etwas nennen, das weiss ist? Nein, das fällt mir jetzt gar nicht ein. Gar nicht. Nein. Finden Sie es gefährlich, alkoholisiert Ski zu fahren? Ja, eigentlich schon. Ja, wieso fahren Sie denn blau? Sie dürfen hier nicht mehr rumfahren. Warum? Blaue Jacken sind nicht erlaubt in diesem Skigebiet. Nein, mach es eigentlich. Ja, wirklich? Nicht eigentlich. Sie wissen wieso? Ja. Sag's Ihnen nicht. Skrr. Was für eine Farbe hat Ihre Jacke? Meine, gelb-grün. Gelb-grün! Jetzt dürfen Sie nicht mehr weiterfahren. Ist gut, okay. Weil gelb-grüne Jacken nicht erlaubt sind in diesem Skigebiet. Nein, ihr Wort. Sehen Sie sonst jemanden mit einer gelb-grünen Jacke? Ja, Wo hat jemand eine gelb-grüne Jacke an? nicht, aber ich habe keine Lust auf so Kaffee. Nein, das ist kein Kabis! Das ist Quality Content! Ganz kurz! Ganz kurz! Dann halt nicht! Wieso heisst es Talabfahrt? Weil das Tal kann gehen. Falsch! Warum? Warum heisst es Talabfahrt? Weil das Tal kann kommen. Das macht doch gar keinen Sinn. Was macht das Sinn? Ich. Ah, gut. What is the best ski nation in the world? Switzerland. We're correct. And Austria? A little. Austria, a little. Very little. Was ist weiss und rollt den Berg rauf? Talabfahrt. Falsch, eine Lawine mit Heimweh. Meine Farbe und deine. Das sind zusammen zwei. Wer ist der? 4, 5, 6, 7. Der Adi hat auch ein Video auf der Piste gemacht. Könnt das doch auch auschecken. Hast du gewusst, dass du hier nicht fahren darfst? Nein, wieso? Da dürfen wir doch fahren, oder? Nein, nicht mit schwarzer Jacke. Ist das verboten? Ist verboten. Wieso? Tatsächlich. Ohne Witz. Steht im Gesetz. Im Skigesetz. Tell me something that's white. Like milk is white. Milk and what else? Yeah, I don't know. Snow is white. Alright! And what else? Cocaine, my man! Have a good day! Bye! So, das war's gewesen mit der zweiten Episode von Ich frag Piste. Ich hoffe, sie hat euch genauso gut gefallen wie die erste Episode. Wir sehen uns in einer Woche wieder. Bis dann! Tschüss zusammen! Oh mein Gott, ich bin so cool, ich fahr so schnell, ich bin ein geiles Siech, ja Mann. Jeder weiß, dass ich die Beste bin. Genau wegen dem fahre ich nicht gern Ski, Bro. Alter! Du musst in U-Bahn lecken! Nein. Nein, noch nicht ganz, noch nicht ganz. Ja, so. Nein.